Die Freiheit ist ein Luxus, den sich nicht jedermann leisten kann. Die Politik ist kein Gebiet für Sentimentalität. Man kann einen Teil des Volkes die ganze Zeit täuschen und das ganze Volk einen Teil der Zeit. Aber man kann nicht das ganze Volk die ganze Zeit täuschen. Je weniger die Leute wissen, wie Würste und Gesetze gemacht werden, desto besser schlafen sie nachts. Der große Staatsmann ist der, der das Unvermeidliche früh erkennt und das Unvermeidbare geschickt leitet. Wenn man sagt, dass man einer Sache grundsätzlich zustimmt, so bedeutet das, dass man nicht die geringste Absicht hat, sie in der Praxis durchzuführen. Es wird niemals so viel gelogen wie vor der Wahl, während des Krieges und nach der Jagd. Mit einem Narren kann man nicht diskutieren. Er zieht dich auf sein Niveau herab und schlägt dich dort mit seiner Erfahrung. Ein Volk, das keine Kinder hat, hat keine Zukunft. Wenn man den Menschen in seinem Alter sagt, dass der Himmel blau ist, dann wird er dies als revolutionäre Aussage ansehen. Es gibt in der Weltgeschichte Augenblicke, wo sich ein kluger Verzicht mehr auszahlt als der kühnste Kampf. Gegen Dummheit kämpfen Götter selbst vergebens. Die Liebe zur Macht ist nicht weniger in einer Frau zu finden als in einem Mann. Lügen können Kriege in Bewegung setzen, aber sie bringen keinen Frieden. Man muss das Eisen schmieden, solange es heiß ist. Die Deutschen sind ein großes Volk, aber sie machen sich klein. Wer Wind sät, wird Sturm ernten. Die Pflichterfüllung ist das erste Bürgerrecht. Die großen Augenblicke in der Geschichte sind die, in denen wir am wenigsten tun. Die Dinge geschehen selbst. Ich habe niemals versucht, die öffentliche Meinung zu führen, sondern ich habe mich ihr unterworfen. Faulheit ist der Tod der Freiheit. Politik ist die Lehre vom Möglichen. Die Erfahrung lehrt, dass, wer auf irgendeinem Gebiet zu sammeln anfängt, eine Zeit erlebt, wo er auf alles stößt und wo er alles begehrt, und eine zweite, wo er vieles zurückweist und nur das eine sucht. Nur ein Narr lernt aus Erfahrung. Der Weise lernt aus der Geschichte. Kein Mann hat das Recht, darüber zu klagen, dass ihm das Leben übel mitspielt, wenn er selbst das Leben übel nimmt. Gott hat die Menschen verschieden erschaffen. Aber sie ziehen es vor, gleich zu sein. Vielen Dank, dass du dir die Zitate angesehen hast. Vergiss nicht zu abonnieren und einen Like dazulassen.